أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dass er uns ermöglicht hat, an den verheißenen Messias a.s. zu glauben, durch den Allah die Renaissance des Islam versprochen hat. Er a.s. wurde gemäß den Verheißungen Gottes und den Prophezeiungen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam von Allah zur Reform der islamischen Lehren in der Dienerschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gesandt. Dann wurde gemäß dem Versprechen Gottes und den Prophezeiungen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam das Khilafat in seiner gegründeten Gemeinde etabliert. Es ist ein Zeichen der Erfüllung der Versprechen Gottes und der Prophezeiungen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, weshalb wir jedes Jahr am 27. Mai überall dort, wo die Jamaat der Ahmadiyya etabliert ist, das Yom Khilafat, den Tag des Khilafats, feiern. Am 26. Mai verstarb der verheißene Messias a.s. und am 27. Mai 1908 ernannte die Jamaat gemäß göttlicher Verheißungen Hazrat Maulana Hakim Maulvi Nuruddin als ersten Kalifen und legte an seiner Hand das Treueversprechen ab, die Mission des verheißenen Messias a.s. fortzuführen. Dann nach dem Ableben des ersten Kalifen, anhu, versammelte sich die Jamaat, vereinigte sich die Jamaat an der Hand des zweiten Kalifen, anhu, und trotz interner Opposition und widriger Umstände sahen wir Allahs Beistand und sein Kalifat, die Ära des Kalifats des zweiten Kalifen, dauerte circa 52 Jahre an. Und in dieser Ära erlebten wir den rapiden Fortschritt der Jamaat. Dann nach dem Ableben des zweiten Kalifen begann die Ära des dritten Kalifen, des dritten Kalifats. Auch in dieser Zeit erlebten wir den Fortschritt der Jamaat. Die Feinde versuchten vehement, die Jamaat zu vernichten. Doch trotz all dem sehen wir in der Geschichte nur Phasen des Erfolgs und des Fortschritts. Nach dem Ableben des dritten Kalifen, rahimahullah, zeigte Allah erneut seine Manifestation, seine Allmacht, und die Ära des vierten Kalifen, des vierten Kalifentums begann. Der Feind unternahm erneut alles, um die Jamaat zu vernichten, musste aber wie immer Niederlagen erleiden. Aufgrund dieser Feindschaft musste der vierte Kalif aus Pakistan auswandern. In England wurde die Zentrale gegründet und die Welt sah, wie der Fortschritt der Jamaat weiter wuchs und anstieg. Diejenigen, die den Fortschritt der Jamaat stoppen wollten, sahen jedoch diesen Erfolg und schäumten vor Wut. Nach dem Ableben des vierten Kalifen zeigte Allah erneut die Manifestation seines Versprechens und es erfolgte die Wahl des fünften Kalifen, des fünften Kalifats. Trotz meiner vielen Schwächen unterstützte mich Allah mit seiner außergewöhnlichen Hilfe
und die Fortschritte der Jamaat setzten sich fort. In Dutzenden Ländern wurde in dieser Ära, in der jetzigen Ära, die Ahmadiyyat etabliert, die Pflanze der Ahmadiyyat gesät und das System der Jamaat Ahmadiyya etabliert. In unzähligen Städten und Dörfern hat Allah selbst die Menschen recht geleitet, ihnen den Beistand des Kalifats gezeigt, den das Kalifat genießt, in ihren Herzen die Bindung zum Khilafat geschaffen und eine Gemeinde der Rechtschaffenen hervorgebracht, der Aufrichtigen hervorgebracht. Allah, der Allmächtige, zeigt weiterhin diese Fortschritte. Wie hätten diese Szenarien der Bindung zum Khilafat und die Erfolge der Jamaat nicht eintreten können? Es musste ja geschehen. Es ist Allahs Versprechen gewesen und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat es prophezeit. Weder vergisst oder bricht Allah seine Versprechen, noch lässt er etwas übrig, was die Erfüllung der Prophezeiungen seines Liebsten, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angeht. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam prophezeite, das Prophetentum wird unter euch sein, solange Allahs Wille es möchte, also die Zeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dann sagt er weiter, dann wird er dieses zu sich heben und ein Kalifat auf dem Kurs des Prophetentums etablieren. Dann wird Allah auch diese Segnung zu sich nehmen. Danach wird gemäß der Bestimmung eine leidbringende Herrschaft entstehen, durch welche die Menschen beängstigt sein werden und sich eingeengt fühlen werden. Wenn diese Ära zu Ende gehen wird, wird gemäß der Bestimmung eine noch tyrannischere Herrschaft regieren, bis Allahs Gnade schließlich in Wallung kommen wird und diese Ära der Tyrannei und Ungerechtigkeit beenden wird. Danach wird wieder ein Kalifat auf dem Kurs des Prophetentums etabliert werden. Danach schwieg der Prophet sallallahu alaihi wasallam. Wir können uns glücklich schätzen, dass wir diese Prophezeiung in Erfüllung gehen sehen. Jene, die wahrhaft mit der Gemeinde des Dieners des Propheten sallallahu alaihi wasallam verbunden sind, werden die Segnungen Allahs empfangen, inshallah. Wir sehen, dass seit nach dem Erscheinen des verheißten Messias sallallahu alaihi wasallam jene alte Auffassung der sogenannten Gelehrten über das Kalifat auch verschwunden ist. Nun gibt es nur noch Regierungen und wenn diese Regierungen unterdrückend und barbarisch sind, so können sie der Strafe Gottes nicht entkommen. Manchmal lässt Allah die Zügel zwar etwas locker, doch irgendwann züchtigt er die Unterdrücker ganz gewiss. Wie dem auch sei, so wie es der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam offenbart hat, wird das Kalifat auf dem Kurs des Prophetentums etabliert bleiben. In dessen Dienst hat Allah den verheißten Messias a.s. entsandt. Auch er a.s. hat gesagt, dass nach meinem Ableben die Institution des Khilafat in meiner Gemeinde etabliert bleiben wird. Er sagte, ich bin der Khatamul Khulafa, also das Siegel der Khalifen. Jeder, der nach mir kommen wird, den Allah den Rang des Kalifen gewähren wird, wird unter meiner Gefolgschaft kommen. Er wird mir folgen. Also, wie stark sich jemand auch weltlich gesehen anstrengt, doch die Etablierung des Khilafat wird ohne den verheißten Messias, abgekoppelt vom verheißten Messias a.s. nicht möglich sein. Wie dem auch sei, als der Tod des verheißten Messias a.s. näher kam, hat der verheißene Messias a.s. über das Khilafat berichtend gesagt, Allah manifestiert seine Macht auf zweierlei Weise. Erstens offenbart durch die Hand seiner Gesandten. Zweitens, wenn nach dem Ableben des Propheten Schwierigkeiten aufkommen und die Feinde an Macht gewinnen und meinen, die Lage hätte sich verschlimmert. Sie sind der Überzeugung, dass diese Bewegung nun untergehen wird. Selbst einige Mitglieder der Bewegung geraten in Zweifel und verlieren den Mut. Einige Unglückliche kehren sich sogar ab. Dann manifestiert Gott zum zweiten Mal seine Macht und lässt die fallende Gemeinde sich festigen. Wer also bis zum Schluss ausharrt, erlebt dieses Wunder Gottes, so wie es zu Zeiten Hazrat Abu Bakrs geschah, als der Tod des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam für einen vorzeitigen Tod gehalten wurde. Viele Nomaden kehrten sich daraufhin ab und als die Anhänger des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam
aus Kummer die Besinnung zu verlieren schienen, zeigte er ein weiteres Mal seine Macht und rettete den Islam vor dem Untergang. Und indem Gott, der Erhabene, Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu berief, erfüllte er sein Versprechen, das wie folgt lautet: und dass er gewisslich ihren Stand nach ihrer Furcht in Frieden und Sicherheit verwandeln wird. Und dann sagt er weiter: Also, o meine Lieben, da es von seither die Handlungsweise des allmächtigen Gottes ist, dass er auf zweierlei Weise seine Allmacht manifestiert, damit er zwei falsche Freuden der Gegner vernichte, ist es nicht möglich, dass er jetzt unüblicherweise seine Gewohnheit ändert. Aus diesem Grund sollt ihr wegen dem, was ich euch berichtet habe, nicht trauern, noch sollen eure Herzen in Unruhe verfallen, denn es ist notwendig für euch, dass ihr auch die zweite Manifestation der göttlichen Macht miterlebt. Ihre Ankunft gereicht euch zum Vorteil, denn sie ist ewig und ihre Kette wird bis zum jüngsten Tag nicht unterbrechen. Und diese andere Manifestation kann nicht kommen, ehe ich gehe. Zusätzlich sei bemerkt, dass ich aus dieser Aussage auch schließe, dass hierin auch eine Antwort für diejenigen steckt, die sich in Diskussionen über das Alter des verheißten Messias verzettelt haben, über das verbliebene Alter. Er hat mit der Erwähnung seines Alters nicht ausgesagt, dass so und so viele Jahre verbleiben würden, seines Alters, sondern auf seinen Abschied hingedeutet. Er hat den Diskussionen um das Alter keine Wichtigkeit beigemessen. Vielmehr ist es das Beenden der Aufgabe von Wichtigkeit. Was von Wichtigkeit ist. Wie dem auch sei, er a.s. sagt weiter: Nachdem ich aber gegangen bin, wird Gott diese zweite Manifestation zu euch schicken, die euch immer geleiten soll, so wie Gott es in Brahine Ahmadiyya versprochen hat. Jenes Versprechen betrifft nicht mich, sondern euch, so wie Gott sagt: Ich werde deiner Gemeinde, also deinen Anhängern, bis zum jüngsten Tag ihnen gegenüber die Oberhand gewähren. Deshalb ist es nötig, dass ihr den Tag der Trennung von mir erlebt, damit hernach jener Tag kommt, welcher der Tag des unvergänglichen Versprechens ist. Unser Gott ist derjenige Gott, der die Versprechen einhält, der treu und wahrhaft ist. Er wird euch alles zeigen, was er versprochen hat. Obwohl dies die letzten Tage der Welt sind und viele Übel bald auftreten werden, ist es notwendig, dass diese Welt nicht vergeht, ehe nicht alles eingetreten ist, das Gott mitgeteilt hat. So sind von den Versprechen an den verheißten Messias a.s. einige in Erfüllung gegangen, einige werden in Erfüllung gehen und in Zukunft werden wir stets zu sehen bekommen, wie sie in Erfüllung gehen werden. Wie ich also anfangs erwähnte, kam nach seinem Ableben gemäß dem Versprechen Allahs die Ära des ersten Kalifats und die Gemeinde schritt weiter fort. Dann kam die Ära des zweiten Kalifats und die Gemeinde entwickelte sich weiter. In vielen Ländern der Erde wurde die Gemeinde etabliert. Dann kam die Ära des dritten Kalifats und auch darin entwickelte sich die Gemeinde weiter. Dann kam die Ära des vierten Kalifats und es öffneten sich neue Türen zu den Fortschritten. Danach kommt die Ära des fünften Kalifats. In dieser Ära erreicht die Gemeinde kontinuierlich Etappen des Fortschritts. Trotz der intensiven Bemühungen des Feindes schreitet die Gemeinde immer und immer weiter. Beziehungsweise, wie schon immer, ist es Gott selbst, der in den Herzen solcher Leute, die in weit entfernten Ländern leben, die noch nie einen Kalifen gesehen haben, die Recht Leitung eingibt, sich unter die Fahne des Kalifats des Khilafat zu versammeln. Sowohl unter Muslimen als auch Nicht-Muslimen gibt es Hunderte und Tausende Leute, deren Herzen Allah selbst öffnet. Und indem er das Versprechen, das er dem verheißenen Messias a.s. gab, erfüllt, zeigt er jeden Tag, wie die Gemeinde Beistand und Hilfe von ihm erfährt. Ich werde auch einige Ereignisse von Leuten vortragen, durch die wir erkennen, wie das Khilafat der Ahmadiyya von Gott Beistand erfährt und wie seine Versprechen sich erfüllen. Allah, der Hocherhabene, hat versprochen, dass er das Khilafat bestehen lassen wird. Wie er in dieser Hinsicht in den Herzen der Menschen Gefühle dafür entstehen lässt, dass sie eine Beziehung zum Khilafat haben und damit verbunden bleiben. Darüber gibt es ein Ereignis aus Burkina Faso, einem Land in Afrika. Der Muallim von dort schreibt: Als in unserer Gemeinde das erste Mal MTA lief und die Leute das erste Mal den Kalifen der Zeit sahen, kamen ihnen die Tränen und gleichzeitig konnte man die Freude auf ihren Gesichtern deutlich erkennen. Nach ein paar Tagen kam
eine Delegation von ihnen und bedankte sich. Sie sagten, normalerweise können wir den Kalifen derzeit nicht treffen gehen. Aber wenn wir ihn auf MTA sehen, bedeutet es für uns Augentrost und unsere Herzen werden befriedigt. Und somit ist es zu unserer täglichen Routine geworden, dass wir mittels MTA dem Kalifen der Zeit begegnen. Auf diese Weise weckte Allah in den Herzen der Menschen Liebe. Jene, die den Kalifen noch nie getroffen haben, tragen auch im Herzen Liebe für das Khilafat. Dann, wie Allah durch das Khilafat die Leute zum Islam führt. Darüber schreibt der Amir Sahib aus Gambia, dass ein Motormechaniker namens Samba Sahib mich, also Hasud, zufällig auf MTA gesehen hatte, als ich die Freitagspredigt oder eine Ansprache hielt. Als er sie gehört hatte, sagte er, es kann keinen Zweifel geben, dass diese Person den Beistand Gottes erhält. Im Nachhinein legte der Herr mitsamt 14 Familienmitgliedern das Bad ab. Zuvor lief sein Geschäft nicht gut, dann aber gewährte Allah seine Huld. Er sagte dazu, dass all dies dank Ahmadiyyat passiert. Es gibt keinen Zweifel, dass für die Dunkelheit Ahmadiyyat gleich einer Sonne ist. Den Beistand für das Khilafat spüren auch fremde Menschen und treten dann der Gemeinde bei. Sekretär Tabligh Sahib aus Deutschland schreibt, nach dem Beispiel aus Afrika ist dies nun ein Araber, handelt es sich hierbei jetzt nun um einen Araber, der in Deutschland lebt. Der Sekretär Tabligh schreibt, er kam zu einem Tabligh-Stand, Infostand. Er nahm ein Exemplar des deutschen Koran mit und hinterließ seine Telefonnummer, damit mit ihm Kontakt gehalten wird. Er wurde letztes Jahr zur Jalsa Salana eingeladen. Eigentlich liegt diese Begebenheit einige Jahre in der Vergangenheit. Das heißt also, ein Jahr vor dem diese Begebenheit erzählt wird, ist hier die Rede. Also nicht die letztjährige, wie dem auch sei, aufgrund von seinen Prüfungen, seinen schulischen Prüfungen, hat er sich für die Teilnahme an der Jalsa entschuldigt. An seiner Stelle hat er seinen älteren Bruder und ein weiteres Familienmitglied geschickt. Auf der Jalsa sagte sein Bruder, nachdem er meine Rede sich angehört hatte, zweifellos wird diese Person von Gott unterstützt. Allah der Allmächtige hat in seinem Herzen gelegt, dass dieses Khilafat wahrhaftig ist. Er hat in der gleichen Nacht das Bad-Formular ausgefüllt und ist in die Ahmadiyya-Gemeinde eingetreten. Diese Emotionen kann allein Allah der Allmächtige in den Herzen erwecken. Er macht dies, weil es sein Versprechen ist. Der zweite arabische Bruder, also ein Familienmitglied, ein Verwandter von dem ersten, er hatte zwar nicht am ersten Tag das Bad-Gelübde abgelegt, doch hatte er viele Fragen über die Jamaat gestellt. Ich hatte ja ebenfalls eine Sitzung mit den Arabern auf der Jalsa, mit den arabischen Gästen. Er wollte eine Frage über das Thema Takfir, das heißt jemanden als Ungläubigen bezichtigen oder eine Fatwa über jemanden ausstellen, dass er ungläubig sei. Doch hatte diese Frage ein anderer arabischer Bruder an seiner Stelle gestellt. Ich hatte sodann diese Frage detailliert beantwortet. Die Antwort erwies sich als zufriedenstellend für ihn und er hatte bereits vor der Bad-Zeremonie das Bad-Formular ausgefüllt und das Bad abgelegt. Der National-Amir aus Gambia schreibt darüber, wie Allah, der Allmächtige, aufrichtige Seelen, fromme Seelen, selbst in die Jamaat einbezieht und somit das Versprechen für die Unterstützung des Khilafats erfüllt. Er sagt, an einem Ort namens Kirgor, als dort die Jamaat gegründet wurde, hatte eine Person namens Al-Haji Fai die Jamaat intensiv angefeindet. Er ertrug es nicht einmal, die Jamaat-Literatur anzufassen. Doch unsere Da'yane ilallah, das heißt die Aufrufer zu Allah, haben nicht den Mut verloren und predigten ihm durchgehend. Eines Tages wurde eine Schulklasse zur Unterrichtung von Neukonvertiten. Eine Lerneinheit zur Unterrichtung von Neukonvertiten im Dorf veranstaltet. Unsere Da'yane ilallah hatten ihn auch überzeugt. Sie sagten, Sie müssen nicht die Bücher lesen, aber kommen Sie mit uns zum Missionshaus, zur Zentrale und nehmen Sie an der Veranstaltung teil. Wir werden Sie dort nicht proaktiv predigen und werden auch nicht über diese Thematik mit Ihnen sprechen. Nehmen Sie einfach nur am Programm teil und hören Sie dort zu, was wir erzählen oder was wir dort machen. Als er zum Missionshaus mitkam, sagte er, dass er nicht an der Klasse teilnehmen möchte.
Er sagte, ich sitze hier lieber in diesem Zimmer und schaue Fernsehen. Daraufhin hat man ihm auf dem Fernseher MTA eingeschaltet, ihn dort sitzen lassend, sind die restlichen zur Teilnahme an die Klasse in die Moschee gegangen. Währenddessen hatte er meine Freitagsansprache, also von Husur auf MTA, sich angehört, zufällig. Als mit ihm nach der Klasse gesprochen wurde, sagte er, diese Person ist kein Lügner. Dieses Khilafat erscheint mir wahrhaftig. Nun ist es für mich unmöglich, dass ich dieser Sache den Rücken kehre. Danach hatte er zusammen mit 10 weiteren Familienmitgliedern das Bett abgelegt und trat in die Jamaat ein. Kann dies etwa das Werk eines Menschen sein? Zweifellos manifestiert Allah, der Allmächtige, die Wahrhaftigkeit seiner Versprechen. Eine weitere Begebenheit, wie die Beziehung zum Khilafat gestärkt wurde, also eine weitere Begebenheit, wie Allahs Versprechen erfüllt wurde. In einer Stadt namens Guandere in Kamerun hat ein Gelehrter samt 8 Familienmitgliedern das Bett abgelegt und trat in die Jamaat ein. Die Neukonvertiten erzählen, MTA hat das Leben unserer Kinder verändert und unser Wissen über den Glauben wurde erweitert. Darunter ist ein Jugendlicher namens Abdurrahman, der seine mittlere Reife ablegt und hört sich meine Freitagsansprachen mit enormer Bereitschaft und Leidenschaft an. Am Freitag sagte er zu seinem Lehrer, dass er nach Hause gehen möchte, um meiner Freitagsansprache zu lauschen. Er sagte, die Schule kann ich verpassen, aber die Freitagsansprache nicht. Das war sein Glaube, das war die Größe seines Glaubens. Sein Vater berichtet, dass er jeden Freitag von der Schule früher nach Hause kommt, um die Freitagsansprache anzuhören. Abdurrahman erzählt, durch das Lauschen der Freitagsansprache erweitert sich mein Glauben sowie mein Wissen. Die falschen Dinge, die ich davor tat, habe ich nun abgelegt und habe damit aufgehört. Das sind die Menschen, die das treue Versprechen, sich an dem Khilafat zu binden, erfüllen. Zweifellos wird eine Zeit kommen, dass sie Fortschritte erzielen und ganz oben stehen werden. Denn sie wollen die Manifestation, die Verwirklichung jener Versprechen werden. Dann gibt es noch ein weiteres Ereignis der Rechtleitung Gottes, wie er sein Versprechen der Verbindung mit dem Khilafat des verheißten Messias al-Islam erfüllt. An einem Ort in Burkina Faso wurde viel Tabligh-Arbeit geleistet, aber es war ergebnislos. Der Gelehrte berichtet von dort, bevor ich ging, sagte ich zu einigen Leuten, dass sie mich unbedingt besuchen sollten, wenn sie in die Stadt kämen. Einige Tage später kam einer dieser Männer, Herr Bowen, zu mir nach Hause. Ich schaltete für ihn MTA ein. Nach einer kurzen Weile, als er mich, also Hasud, auf MTA sah, sagte er, diese Person habe ich bereits vorab in einem Traum gesehen. Sofort trat er ohne jegliche Argumente in die Ahmadiyya Muslim Jamaat ein. Als er in sein Dorf zurückkehrte und den Dorfbewohnern davon erzählte, nahmen viele weitere Dorfbewohner die Ahmadiyyat an. Jetzt durch die Gnade Gottes gibt es in diesem Dorf eine starke Gemeinde. Ein weiteres Beispiel der Unterstützung Allahs zeigt, wie Allah die Liebe zum Khilafat in die Herzen der Menschen pflanzt und ihnen die wahre Lehre des Islam offenbart. Ein solcher Fall ist der von Herrn Sultan aus Kirgisistan, einem völlig anderen Gebiet, um das es jetzt geht. Er erzählt, mein Sohn und meine Ehefrau hatten bereits die Gelegenheit, das Treuegelübnis, das Bett abzulegen. Im Jahr 2017 begann ich jeden Freitag das Missionshaus der Gemeinde zu besuchen. Wenn meine Ehefrau und ich mit dem Auto für das Freitagsgebet zum Missionshaus unserer Gemeinde fuhren, hörten wir auf der etwa 12 Kilometer langen Fahrt immer die Aufzeichnungen der Ansprachen des Kalifen der Zeit. Jedes Mal, wenn ich diese Ansprachen hörte, wurden meine Emotionen immer stärker. Schließlich am 2. Mai dieses Jahres, es war das Jahr 2022, er berichtet, ich legte am 2. Mai während des gesegneten und heiligen Monats Ramadan am Eid-Tag nach der Ansprache das Treuegelübnis ab. Ich wollte es schon früher tun, aber irgendwie kam es immer wieder zu Verzögerungen. Er sagt, ich habe mich nur sehr kurz gefasst, aber das, was in meiner Seele vor sich geht, kann ich nicht in Worte fassen. Es lässt sich nicht in Worte fassen. Ich bete in jedem Gebet zu Allah um Erweiterung meines Wissens über den Islam. Jedes Freitagsgebet eröffnet mir kontinuierlich in gewisser Weise neue Wege. Guinea-Bissau ist ein weiteres Land, ein weiteres Beispiel, wie Allah durch das Khilafat die Herzen der Menschen öffnet. Es gibt ein Ereignis des Herrn Usmane Balde, einem neuen Konvertiten. Er lebt in einer anderen Ortschaft. Als er erfuhr, dass viele seiner Verwandten die Ahmadiyyat annehmen, versammelte er einige Kleriker, Maulvis, und brachte sie in diese Region, um Widerstand gegen die Jamaat zu leisten
Unser Gelehrter, unser Murabbi sagte zu ihnen, unser Gelehrter, ihr könnt gerne Widerstand leisten, aber hört euch erstmal unsere Botschaft an. Zumindest haben die Menschen dort so viel Anstand, dass sie, auch wenn sie Widerstand leisten, bereit sind, die Botschaft zu hören. Nicht wie in Pakistan, wo man Sturheit zeigt. Der Molvi lehnte es ab, zu kommen. Das ist die Natur der Molvis, das zu tun, das wird er tun. Aber Herr Usman nahm die Einladung an und kam, um die Botschaft der Gemeinde zu hören. Es wurde ihm von der Ankunft des verheißten Messias sallam berichtet. Der Tag, an dem er kam, war ein Freitag. Meine Freitagsansprache wurde live auf MTA übertragen. Man erklärte ihm, dass alle Ahmadis die Live-Ansprache des Khalifen der Zeit hören. Man bat ihn, sich die Ansprache unbedingt anzuhören, wenn er Zeit hätte. Er sagte, dass er nur für eine kurze Zeit die Ansprache hören würde. Doch als er zu hören begann, vergaß er die Zeit und hörte sich die Ansprache aufmerksam und vollständig an. Später sagte er, dass die Ahmadiyya Muslim Jamaat nicht ungläubig sein könne, wie er zuvor es aus der Ansprache gehört hatte, weil der Kalif die Biografien der Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallam vortrug. Manchmal fragen einige Ahmadis, was bringt es uns, die islamische Geschichte vorzutragen? Es dient als Mittel zur Verkündung der Botschaft des Islam für andere Muslime. Deshalb sei es notwendig, aber ich sage, es dient als Mittel zur Verkündung der Botschaft des Islam für andere Muslime, für die Nicht-Ahmadi-Muslime. Deshalb ist es notwendig, diese zu erzählen und vorzutragen. Außerdem erweitert es auch unser eigenes Wissen. Viele von uns waren in Unkenntnis darüber. Dann sagte er weiter, keine ungläubige Gemeinde kann so etwas tun, nämlich die Biografie der Gefährten zu präsentieren. Danach beendete er seinen Widerstand gegen die Jamaat und nahm zusammen mit seiner gesamten Familie die Ahmadiyyat an. Nun leistet er durch die Gnade Allahs in seiner Region Tabligh-Arbeit, Verkündungsarbeit und ist fest im Gemeindesystem integriert. Eine weitere Begebenheit, wie jemand durch das Khilafat rechtgeleitet wurde, der Missionar aus Kinshasa, Kongo, berichtet, dass an einem Ort mit Tabligh begonnen wurde und einige Nicht-Ahmadi-Muslime systematisch begannen, die Jamaat zu bekämpfen. Nach 3 Monaten nahm einer dieser Personen Kontakt zur Zentrale auf und erklärte, dass er samt seiner Familie den Jamaat eintreten möchte. Auf die Frage nach dem Grund antwortete er, dass seine Frau eines Tages Satellitenfernsehen schaute und zufällig MTA sah, auf MTA stieß. Sie erkannte sofort, dass er zu denjenigen gehörte, die die Jamaat bekämpften. Daraufhin rief sie ihn zu sich und sagte, hör dir dieses Programm erst an und danach kannst du sprechen. Zu diesem Zeitpunkt lief die Freitagsansprache von Husur. Nachdem er der Khutbah gelauscht hatte, sagte er, dass er nun die Gewissheit habe, dass die Stimme, die er heute gehört hat, das wahre Gesicht des Islams zeigt. Nach dem Hören des Kalifen habe er keinen Zweifel mehr an der Jamaat. Es ist erstaunlich, auf welche Weise Allah die Liebe zum Khilafat einpflanzt und wie er eine Person in ihrem Glauben stärkt. Eine Person, die tausende Meilen entfernt ist und seinen Kalifen noch nie gesehen hat, drückt auf diese Weise ihre Emotionen aus. In Senegal lebt ein gewisser Umar Sahib. Er sagt, wann immer ich Ihre Freitagsansprachen höre, nimmt mein Herz einen Genuss wahr. Beten Sie für mich, dass diese Wahrnehmung immer bestehen bleibt. Ich bin den Tränen nahe, wann immer ich die Khutbah höre, die Freitagspredigt. Ich empfinde sehr viel Liebe für Sie. Beten Sie, dass meine Liebe zu Allah, seinem Propheten sallallahu alaihi wasallam, zum verheißten Messias alaihi salam und seinem Khalifen größer wird als die Liebe zur Welt. Er sagt, dass durch die Gebete von Husur er großen Profit in seinem Geschäft auch erlangte. All das ist Zeugnis für die Erfüllung der Versprechen, die Allah dem verheißten Messias alaihi salam machte. Dann schreibt Amir Sahib aus Belgien über einen Bruder aus Marokko, Mustafa Sahib, der dort lebt. Dieser legte nach reichlicher Recherche das Bad ab. Er sagt, dass er seit seiner Kindheit viel Zeit in Sitzungen von Gelehrten, in Versammlungen von Gelehrten verbracht hat. Doch die Freitagsansprachen von Husur, die nicht nur eine richtige Interpretation des Koran, sondern auch den Gläubigen zu Gott näher führten dazu, dass er größeren Genuss in seinen Gebeten verspürte. Allah gewährte ihm auch Wahrträume. Ahmadiyyat hat sein Leben verändert. Die Segnungen Allahs aufzählend ist er immer den Tränen nahe. Allah unterstützt das Khilafat des verheißten Messias gemäß seiner Versprechen. So öffnet er die Brust, die Herzen der Menschen für die Ahmadiyyat. Der Muballigh aus Guinea-Bissau sagt, dass sie die Möglichkeit hatten, in 21 lokalen Gemeinden MTA zu installieren. Im letzten Jahr nahm eine Gruppe die Ahmadiyyat an, welche durch Tabligh in diesem Dorf erreicht wurden. Die Personen nahmen die Ahmadiyyat an, doch 4 Personen aus diesem Dorf lehnten es ab, die Jamaat anzunehmen.
Als unser Team in dieses Dorf ging, um MTA zu installieren, lud unser Muallim Saleh Wajli Sahib alle Personen in die Moschee ein. Sie sollten unseren muslimischen Kanal sehen, wodurch sie den Kalifen und den Imam Mahdi sehen können. Als sie MTA schauten, war es Maghrib-Zeit. Für das Gebet wurde der Fernseher ausgeschaltet. Als nach dem Gebet MTA wieder angeschaltet wurde, lief die Khutbah, die Freitagsansprache. Die Nicht-Ahmadi-Personen fingen an, der Khutbah aufmerksam zu lauschen. Der Muallim Sahib sagte, er sagte zu ihnen, die Khutbah, die Freitagspredigt, läuft nicht in englischer Sprache. Ich bin bereit, sie für euch zu übersetzen, damit ihr sie versteht, was der Khalif sagt. Daraufhin sagte der andere, ich verstehe ihn zwar nicht, aber ich kann mit Gewissheit sagen, dass diese Person kein Lügner ist. Wenn das der Khalif der Ahmadiyya Jamaat ist, dann kann sie nicht falsch sein und ich kann sie nicht zu den Lügnern zählen. Und ich gebe bekannt, dass ich heute in die Ahmadiyyat eintrete. So verändert Allah die Herzen der Menschen. Khilafat ist eine sehr gute Methode für das Tabligh, für die Verkündung. Menschen mit aufrichtiger Absicht, mit einer reinen Absicht, nehmen die Lehren der Ahmadiyyat auf und treten in die Gemeinde des verheißten Messias a.s. ein. Amir Sahib aus Gambia sagt, dass diese zu einem Ort zu Tabligh fuhren, zwecks Tabligh fuhren und über das Erscheinen, die Ankunft des verheißten Messias a.s. sprachen und die Bedingungen des Bad vorlasen. Daraufhin sagte der Dorfälteste, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat den Imam Mahdi prophezeit und heute nehmen wir die Ankündigung über seine Ankunft wahr. Seit er die Ahmadiyya-Gemeinde kennengelernt hat, ist er sehr beeindruckt und sagt, dass nur die Ahmadis wahre Muslime sind, da sie die Kraft des Khilafats haben, welche alle Gemeindemitglieder vereint und bündelt. Und als er ihm mein Bild zeigte, also von Huzur, so sagte er, man sieht darin Wahrhaftigkeit und wir sehen ihn auch im Fernsehen. Dann legten alle Personen, die in sehr großer Anzahl präsent waren, das Treuegelübde ab. Als sie die Übersetzung des Heiligen Koran in 3 lokalen Sprachen, Diola, Mandinka und Wolof, sahen, sagten sie, die Ahmadiyyat ist der wahre Islam. Keiner anderen Gruppierung wurde diese Glückseligkeit zuteil, also das zu übersetzen, die Korane zu übersetzen, wie es die Ahmadi-Muslime zu tun pflegen. Und zum Schluss sagten sie, wir werden inshallah immer bei der Ahmadiyyat bleiben und niemals zurücktreten. Denn dies ist der wahre Islam. Die anderen Gelehrten betrügen uns nur. Dann sagte der Missionar aus Mali sagte ebenfalls ein Missionar, eine Person stieß auf das Radio Ahmadiyya und sagte, er wolle das Treuegelübde ablegen. Er sagte, wegen der Ahmadiyyat bleibe ich heute vor dem Höllenfeuer verschont. Der Missionar fragte ihn, was der Grund dafür sei, warum er das sage, woraufhin er antwortete, einige Gelehrten sagten uns über das Gebet, das Ritualgebet, dass es nicht nötig sei und nicht wichtig sei. Und sie, also diese Gelehrten, lassen auch deshalb das Gebet ab und haben sozusagen sich vom Gebet befreit. Doch die Ansprache des Kalifen, die auf dem Radio Ahmadiyya lief, indem er über die Wichtigkeit des Gebets, des Ritualgebets sprach, hatte einen sehr großen Effekt auf mich. Hiernach erachte ich das Auslassen eines Gebets gleich dem Eintritt ins Höllenfeuer. Jedenfalls bin ich ab heute ein Ahmadi-Muslim und ich werde ab heute kein Gebet mehr versäumen. Diesen Effekt zeigen oder diese Wirkung, diese Veränderung zeigen die neu hinzukommenden. Die vorherigen, also die alten Mitglieder, sollten sich auch besonders reflektieren. Die Gelehrten reden gegen uns ständig und bezeichnen uns auch als Ungläubige. Ihr wahrer Zustand ist aber der, dass sie sogar gegen die Prinzipien des Islam sind, sie selbst. Gegen die Grundprinzipien. Das ist Allahs Huld, dass er Menschen anhand des Khilafat recht leitet und sie losgelöst werden von denen im Glauben, von denjenigen, die in Sachen des Glaubens Unruhe stiften und die Leute in Versuchungen verwickeln.
Dann erzählt Nigerias Missionar, der Missionar aus Nigeria, um MTA zu schauen, wurden vielerorts Satelliten angebracht und es werden die Freitagsansprachen und weitere Sendungen geschaut, angeschaut. Er sagt, ein Mann sagte, ich hatte der Gemeinde gegenüber sehr viele Einwände und mein Herz konnte einfach nicht zufriedengestellt werden. Doch als ich die Ansprache des Imam der Ahmadiyya-Gemeinde hörte, erlangte mein Herz auf natürliche Weise Zufriedenheit. Ich habe den wahren Islam gefunden und alle meine Einwände wurden beseitigt, so bin ich der Jamaat beigetreten. Dann ein weiteres Beispiel der Rechtleitung glückseliger Seelen. Aus Gambia erzählt ein Mann namens Herr Mohammed Soho Sahib seinen Traum. Er sagt, eines Nachts sah ich im Traum, dass ein Mann kam, der fest meine Hand nahm, also die Hand des Träumenden, und sagte, Friede und Segnungen Allahs seien auf ihn. Der Träumende erkannte den Mann nicht und fragte die Leute, wer dies sei. Die Leute antworteten, das ist der Imam, dies der Imam der Ahmadis ist. Am nächsten Morgen ging er zu unserem Missionshaus und erzählte unserem Missionar vom Traum. Der Missionar schaltete MTA an. Hierauf lief die Freitagsansprache. Als der Mann mich sah, sagte er ungehemmt, das war der Mann, den ich gestern Nacht in meinem Traum gesehen habe. Dann nahm er sofort die Ahmadiyyat an. Der leitende Missionar Kameruns sagt, in der hiesigen Stadt Marua schauen die Menschen sehr oft MTA Afrika und Leute treten auch der Gemeinde bei. Einer der dortigen Imame und Missionare, Herr Amadou Sahib, sagt, durch MTA wurde unser Glaube gemehrt und vermehrt und gestärkt. Durch die Freitagsansprachen des Kalifen der Zeit, Ansprachen und Sendungen auf Arabisch ist in uns ein Licht entstanden und die Dunkelheit wurde beseitigt. Nun fühlt es sich so an, als waren wir vor der Ankunft von Ahmadiyyat und MTA Tiere und MTA hat uns nun zu Menschen gemacht. Wie Allah der Allmächtige die Herzen der Menschen zur Akzeptanz des Khilafat öffnet, sieht man an einem weiteren Beispiel. Der Missionar in Kamerun berichtet, einmal hielt ich die Freitagspredigt, als die Menschen langsam in die Moschee eintraten. Ich sah, wie ein Mann im Mantel und einem Turban auf dem Kopf in die Moschee hineinkam. Nach dem Gebet fragte ich ihn, wieso er diese Kleidung trägt. Der Mann antwortete, ich folge einem spirituellen Imam, der solche Kleidung trägt. Wenn Sie mehr über ihn erfahren möchten, dann können Sie sich auf dem Kabelfernsehen den Sender MTA Afrika anschauen. Hier werden seine Ansprachen gezeigt und auch, wie er in seiner Moschee Frage-Antwort-Sitzungen mit Kindern abhält. Wenn Sie sich ihn anschauen, dann werden Sie sehen, dass er wahrhaftig und durch Allah den Allmächtigen unterstützt wird. Hierauf zeigte er ihm ein Bild aus dem Buch Die Bedingungen des Bad und der Broschüre Taqwa, namens Taqwa, von mir, ein Bild von mir und teilte ihm mit, diese Moschee ist auch von diesem Imam erbaut worden. Und der Mann wusste nicht, dass dies eine Moschee der Ahmadiyya Jamaat war. Ich bin Missionar dieser gleichen Gemeinde. Daraufhin freute sich der Mann sehr und legte in der Moschee auch das Bett ab. Dies sind ein paar Begebenheiten, die ich vorgestellt habe und durch die für folgende Wörter des verheißenen Messias al-Islam göttlicher Beistand sichtlich wird, dass das Versprechen Gottes des Allmächtigen über die Fortführung der zweiten Manifestation seiner Macht und seiner Hilfe und Beistand ist und dass durch diese der Sieg des Islam vorgeschrieben ist und vorbestimmt ist. Gott der Allmächtige öffnet selbst Menschen, die Herzen der Menschen, lässt auf die Herzen der Nicht-Ahmadis, die Khilafat Ahmadiyya, einen Einfluss haben und verbindet Menschen mit frommen Seelen. Gott der Allmächtige öffnet selbst die Herzen der Menschen. Er verankert den Einfluss der Khilafat der Ahmadiyya in die Herzen der Nicht-Ahmadis. Er bindet fromme Seelen an das Khilafat. Jeder Tag der 118-jährigen Geschichte der Khilafat der Ahmadiyya zeugt davon, dass Allah selbst die Khilafat der Ahmadiyya unterstützt und die Jamaat täglich Fortschritte macht. Möge Allah auch mich durch seine besondere Huld befähigen, diese Verantwortung zu erfüllen und auch dafür sorgen, dass jeder Ahmadi mit voller Loyalität und Aufrichtigkeit immer mit Khilafat verbunden bleibt und möge das Khilafat der Ahmadiyya bis zum jüngsten Tag loyale und gottesfürchtige Menschen erhalten. Möge Allah alle Ziele verwirklichen, die er dem verheißenen Messias al-Islam versprochen hat und möge durch das Khilafat der Ahmadiyya die Herrschaft des einen Gott auf Erden etabliert werden. Möge die Welt erleben, wie die Flagge des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam auf der Welt weht.
Nach dem Freitagsgebet werde ich 2 Totengebete in Abwesenheit verrichten. Das erste handelt von Chaudhry Muhammad Idris Nasrullah Khan Sahib, welcher aktuell in Kanada war, ist im Alter von 90 Jahren verstorben, der in Kanada lebte und im Alter von 90 Jahren nun verstorben ist. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Durch die Gnade Gottes war er Musi. Sein Opa, Herr Chaudhry Nasrullah Khan Raziyallahu anhu, hatte die Möglichkeit, als erster Nazre Allah der Gemeinde zu dienen. Herr Chaudhry Muhammad Idris Nasrullah Khan Sahib war der Enkel von Herrn Chaudhry Zafrullah Khan Sahib. Sein Vater war lange Zeit auch der lokale Vorsitzende in Karachi. Er war der Urenkel des ersten Khalifen Raziyallahu anhu, mütterlicherseits. Herr Idris Chaudhry Fateh Muhammad Sial Sahib war der beste Waqf für Sindhi und war der beste Missionar Indiens, also sein Großvater mütterlicherseits. Und er war der Grund dafür, dass tausende Leute der Ahmadiyyat-Gemeinde beitraten. Seit 30 Jahren hatte Herr Idris Nasrullah die Möglichkeit, als Sekretär Umur Amma, zuständig für die internen oder allgemeinen Angelegenheiten, in Lahore zu dienen. Er war der nationale Vorsitzende des Iftar- und Gaza-Komitees. In der blühenden Zeit des dritten Khalifen Rahmatullah war sein Name unter den Juristen, die Historisches erreicht haben für die Jamaat. Beim Samdani-Tribunal, welches als Resultat für das 1974 stattfindende Ereignis in Rabwa eingerichtet wurde, war Herr Idris Nasrullah Sahib mit dem dritten Kalifen zusammen im Gerichtssaal anwesend. Er wurde auch zum Mitglied diverser Komitees vom dritten Kalifen ernannt. Rahmatullah. Er war als Vertreter von Lahore in der Qasr Khalif-Konferenz anwesend. Er hatte die historische Möglichkeit, ein Mitglied der Delegation zu sein, die von Rabwa nach Karachi den vierten Kalifen zur Ausreise nach London begleitete. Er war sehr standhaft, er hatte eine loyale und respektvolle Bindung zum Khilafat. Das habe ich auch selbst miterlebt. Möge Allah der Allmächtige es seinen Kindern ermöglichen, seine frommen Taten fortzusetzen. Möge Allah der Allmächtige sich ihm gnädig erweisen. Die zweite Erwähnung ist von Herrn Kunwar Idris aus Karachi, welcher der Sohn von Herrn Chaudhry Idris Ahmed Bajwa war. Er starb im Alter von 90 Jahren. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Er war der väterlicherseits der Enkel des Gefährten des verheißenen Messias, Herrn Chaudhry Muhammad Hossein und Hazrat Sardar Begum Saiba. Er war durch die Gnade Allahs Musi. Er hinterlässt neben seiner Frau 2 Söhne und 2 Töchter. 1969 war er dem Zivildienst beigetreten und diente 35 Jahre auf regionaler sowie auf nationaler Ebene auf unterschiedlichen Ämtern. Er war immer als ehrlicher und aufrichtiger Offizier bekannt. Diese Charakteristiken verdankte er dem Rat seines Vaters. Dieser sagte ihm einst: Wenn ich hören würde, dass Idris von uns gegangen ist, wäre ich nicht so traumatisiert, als wenn ich die Nachricht erhalten würde, oder nicht so schockiert, als wenn ich die Nachricht erhalten würde, dass Idris sich bestechen lassen hat. Das würde mich eher schockieren und stärker schockieren. Das war die Erziehung, die er seinem Sohn gab, und das war sein Rat. Das berühmte Buch Sawane Hayat, das gesegnete Leben von Hazrat Chaudhry Zafrullah Khan, hat er auf Englisch übersetzt, wodurch dieses Buch im englischsprachigen Raum vorgestellt wurde. Von 1998 bis 2007 hatte er die Möglichkeit, der Majlis-e Amla der Ahmadiyya-Gemeinde des Distrikts Karachi als Sekretär für Umur Kharja, also auswärtige Angelegenheiten, zu dienen. Während der Übergangsregierung hatte er auch die Möglichkeit, Minister der Provinz zu werden. Er schrieb einen Brief an den dritten Khalifen und begann den Brief mit Bismillah im Namen Allahs. Daraufhin hat ein oppositioneller geistlicher Kleriker ihn angezeigt und er kämpfte gegen diese Anzeige für eine lange Zeit. Er behandelte alle stets sanftmütig, soweit sogar, dass jener Geistliche, der ihn angeklagt hatte, jener Gelehrte, als das Strafverfahren eingestellt wurde, sich bei ihm meldete und aufgrund seiner finanziellen Lage ihn um Hilfe bat. Selbst diesen gab er eine große Summe. Möge Allah, der Allmächtige, sich ihm gnädig erweisen und seinen Kindern die Möglichkeit geben, seine frommen Taten fortzuführen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر